Anlauf. So, jetzt wird's gefährlich. Ah, den hat er gut gehalten, aber für den Stürmer ist noch was drin. Der Ball geht vorbei und die Chance ist vertan. Ja, der Ball kommt weit. Fantastisch, die Parade. Da muss er sich ganz, ganz lang machen. Präzise gespielt. Richtige Entscheidung. Ja, warum denn nicht? Ja, die Auftaktphase war noch nicht so vielversprechend, aber bitteschön, jetzt haben wir das erste Tor und keine 25 Minuten sind gespielt. Da hält es natürlich keinen mehr auf den Sitzen. Was für ein Tor. Ja, das sah schon klasse aus. So schnell macht ihm das keiner nach. Absolut spitze. Da macht Und nur raus damit, raus! Ja, aus der Distanz kann er gut schießen. Der Schuss war eigentlich nicht schlecht, aber trotzdem geht er deutlich am Tor vorbei. Ja, rüdes Foul und Sie sehen's, der Schiedsrichter greift schon in die Tasche. Ah, wunderbar gesehen. Ja, das sieht gut aus. So, jetzt müsste mal langsam die Hereingabe kommen. Herrlich hereingezogen. Und der behält die Nerven, macht ein Tor. Der macht ein Tor. Und was für ein wichtiges. Ja, schauen Sie mal, was da auf den Tribünen los ist. Darauf haben die Fans doch gewartet, auf so ein schönes Tor. Ja, das ist ja eigentlich kaum noch einzuholen. So, den Ball hat er sich förmlich vom Fuß geangelt. Klasse Pass. Gut per Kopf in die Offensive weitergeleitet. So, in Ballbesitz sind sie, aber jetzt muss natürlich gleich der nächste Pass kommen. Kann er die Möglichkeit nutzen? Oh, da ist er viel zu ungestüm in den Zweikampf gegangen. Gehalten, mit den Fingerspitzen war er noch da. Der Ball geht ins Toraus, Ecke. Schön mit der Brust dran gemacht. So eine Gelegenheit bekommt er heute nicht mehr. Haben Sie das gesehen, liebe Zuschauer? Wunderbar, einfach wunderbar. Ein wunderschönes Tor. Na, einen besseren Einstand kann man sich doch nicht wünschen. Erstmals mitgespielt und gleich ins Tor getroffen. Ein schönes, langes Zuspiel. Also der Ball scheint ihm förmlich am Fuß zu. Jetzt die Augen nur nach, nutzt er die Chance. Er trifft! Oh, das ist unglaublich, diese Technik. Ein klasse Tor. Ja, und das ist, um es mal vorsichtig zu formulieren, eine ziemlich bescheidene Leistung des Keepers. Er ist ganz klar der Schwachpunkt im Team. Der Ball war gerade eben noch frei, aber nur ganz kurz, jetzt ist er da. Ja, da spielt er den Ball weit nach vorne, findet seinen Mitspieler. Oh, Freistoß, sagt der Schiedsrichter. Sauberes Kopfballspiel. Ich glaube, das war eine richtige Entscheidung. Es gibt Freistoß. Aber der Abwehrspieler rechtzeitig zur Stelle. Und wie er den Ball erobert, super gemacht. Ja, die erste Halbzeit ist vorbei und das Ergebnis ist schon recht eindeutig. 3:1. Wir sind gespannt darauf, was die zweite Halbzeit bringen wird. Und die zweite Halbzeit läuft. Das war nicht einfach, auf die Distanz genau den eigenen Mann anzuvisieren. Und das sieht so leicht aus. Achtung, jetzt brennt's! Da stand er eigentlich, davon hatten wir heute schon reichlich. Erneut ein Tor. Ja, das ist Weltklasse-Fußball. Was für ein Tor. Ja, der Torhüter steht heute total neben sich. Und der Trainer sollte mal drüber nachdenken, ob er ihn nicht rausnimmt. Ein anderer Torhüter hätte den Ball vielleicht nur abtropfen lassen. Er nicht. Tolle Parade. Und lang abgeworfen vom Keeper. Und der Ball war ganz präzise gespielt. Jetzt muss die Abwehr aufpassen. Jetzt komm, jetzt komm, den muss er doch eigentlich verwandeln. Und der Ball ist im Netz. Ja, schauen Sie doch mal, wie er den Ball trifft. Das ist das Tor des Spiels, das Tor des Monats. Ach, vielleicht sogar das Tor des Jahres. Und da macht er sein drittes Tor in einem Pokalfinale. Unglaublich, unfassbar. Ja, bitte, warum soll man's nicht mal mit Köpfchen versuchen? Oh, Leichtsinns-Ballverlust und davon profitiert der Gegner. Gute Balleroberung, aber gut nach vorne geköpft. Ja, jetzt könnte sich hier was entwickeln. Ja, das Kopfballspiel, das beherrscht er wie aus dem Lehrbuch. Ja, und das kann er. Die Pässe spielen aus dem Fußgelenk. Ja, und sowas läuft unter dem Oberbegriff Ballkontrolle. So, jetzt eine gute Flanke und dann wird's ganz eng. Ja, da bringt er zwar die Fingerspitzen noch an den Ball, aber der ist immer noch heiß. Der Ball ist im Toraus. Logische Folge, Abstoß. Und jetzt hat er die Räume. Ja, so viel Platz kann man ihm auch nicht lassen. Ja, gut rausgeköpft. Der leichtsinniger Ballverlust, aber bitte, davon profitiert dann halt die andere Mannschaft. Und da kommt die Flanke mit viel Effet und er trifft Alu. Und das sieht gefährlich aus. Los, schieß, Junge! Ja, den muss er eigentlich aufs Tor bringen, aber weit vorbei. Erste Auswechslung des Trainers in dieser Begegnung. Den Ball schlägt er jetzt aus dem Abwehrbereich heraus in die Offensive. Das ist super Abwehrarbeit. Und ganz weit nach vorn gespielt und der Ball kommt auch noch an. Und sie sind nicht nur als Einheit stark, sondern auch die Einzelspieler machen da hinten einen ganz souveränen Eindruck. Da steht mindestens eine Auswechslung bevor, ist von hier oben leicht zu erkennen. Reservisten machen sich warm jenseits der Seitenauslinie. Ja, das ist ja überhaupt kein Problem für den Torhüter, diese Flanke. Klasse, wie er den freien Mann sieht. Super Pass. Das war eine klasse Parade. Ich glaube, der hätte genau gepasst, der Ball. Mensch, ist der Torhüter heute gut drauf, hat schon so viele Chancen vereitelt. Also die Führung ist bis jetzt nur ihm zu verdanken. Ja, und ich glaube, jetzt überlegt der Schiedsrichter ganz kurz, zeig ich da eine Karte oder nicht? Klare Sache für den Schiedsrichter, er zeigt Gelb. Ja, da kann er sogar froh sein, dass sich sein Gegenspieler bei dieser Aktion nicht verletzt hat. Die gelbe Karte geht völlig in Ordnung. Ein weiterer frischer Spieler auf dem Feld, damit der zweite Wechsel heute. Alle angreifen. Und den hat er super rausgeholt. Ja, der Torhüter auf der anderen Seite, der kann ja fast schon ein Nickerchen machen. Dieser hier, dieser nicht. Eine Parade nach der anderen. Die Führung nur dank ihm. Und er spielt den Ball nicht nur lang, sondern auch exakt und präzise. Klug gespielt. 3 Minuten Nachspielzeit werden angezeigt. Weltklasse! Ja, und hören Sie mal, was jetzt auf den Rängen los ist. Ein wunderschöner Treffer. Tja, und im Moment fällt hier ein Treffer nach dem anderen, aber was wichtig ist, ein Treffer ist hier schöner als der andere. Und es kommen gleich zwei neue Akteure in die Begegnung. Klasse. Und das über diese Entfernung. So, das Spiel ist aus. Sie haben wirklich überzeugt heute und dementsprechend das Schlussresultat 6:1. So, liebe Zuschauer, das war's. Ich glaube, zu der Partie ist alles gesagt. Wir bedanken uns bei Ihnen für die Aufmerksamkeit und verabschieden uns. Wir, das sind Sebastian Hellmann und Tom Bayer. Bis dann.